Ich will dir noch was sagen, doch ich frage mich wie. Ich hatte schon so lange vor, doch getan hab ich's nie, jetzt bist du weg. Und mir wird klar, dass ich viel, zu viel verschwiegen hab, als du im Arm lagst bei mir. Und darum warte ich hier mit deinem Stapel Papier, schreibe dir, im Zweifelsfall sitz ich tagelang hier. Für die ganze Welt will ich es noch einmal formulieren, denn kein anderes Paar war wohl so einzigartig wie wir. Vergib mir für jeden Abend mit dir, den ich nicht zu schätzen wusste. Jedes Mal, wo ich dich mit der Wahrheit verletzen musste. Du hast gehofft, dass ich mich wehre bis zum letzten Kuss. Ich schätze, wenn die Herzen leer sind, macht man am besten Schluss. Du wolltest nie ein Lied, denn bei mir endet das nicht gut. Doch ich kenne niemanden, der es so sehr verdient wie du. Und vielleicht hab ich dank dir letztendlich doch nochmal den Mut, dir was zu schreiben. Also bitte hör mir noch mal zu. Du warst mein Fels in der Brandung an einsamen Tagen. Wenn die Welt nicht fair war, haben wir es gemeinsam ertragen. Als deine Eltern sich getrennt haben, lagst du in meinen Armen. Du hast mir so viel geschenkt, einfach nur weil du da warst. Ich zog nach Hamburg, war auf einmal echt alleine. Dann kamst du nach, es hätte so perfekt sein können. Wegen des Studiums konntest du leider nicht bleiben. Der Traum vom gemeinsamen Wohnen war gescheitert. Die Fernbeziehung war dann gar nicht mal so leicht. Doch der Urlaub in Italien war dann ja nicht mehr weit. Was würde ich geben, um mit dir noch einen Tag da zu sein? Ich muss dir danken, es war wirklich eine magische Zeit. Und niemand sonst hat so viel Liebe wie du. So ein riesengroßes Herz, niemand verdient es wie du, geliebt zu werden. Und auch wenn ich's dir nie gezeigt hab, ich bin so stolz, dass du mein warst. Die erste Lüge, der erste richtige Streit, zum ersten Mal du gegen mich und nicht mehr wir zwei, nicht mehr vereint. Und als ich dich das erste Mal verletzt hab, dein enttäuschter Blick, als ich plötzlich nicht mehr perfekt war. Ich werd's nie vergessen, dein großes, unbändiges Herz und das Geräusch, als es zerbrach unter ständigem Schmerz. Und jede Träne, die du wegen mir vergossen hast, verfluche ich für jedes Wort, das ich nicht ausgesprochen habe, blute ich. Ich spüre diese Wut auf mich und sie entmutigt mich. Im Endeffekt war deine Liebe scheinbar viel zu gut für mich. Und all die Nächte, die du neben mir wach lagst, mich gehasst und dann trotzdem gelacht hast, obwohl du weinen wolltest, du warst immer so tapfer. Mir wird klar, dass nicht ich, sondern du, der war, der schwach war. Und du verändertest dich ständig für mich. Dabei bist du zweifellos ein besserer Mensch als ich. Und verdammt, warum kann ich sie nicht lieben, wie sie es verdient hat? Ich lieg wach und krepier an dieser inneren Zwietracht. Ich fühlte nichts außer dieser gähnenden Leere. Ich musste raus aus dieser Routine, die mich täglich quälte. Ich distanzierte mich und konnte dich nicht mehr sehen, hab nicht erkannt, dass jeder Blick von dir verzweifeltes Flehen war. Nach etwas Hoffnung zwischen all diesen Scherben. Doch ich gab dir gar nichts und ließ uns beide einfach sterben.